ja servus meine freunde hier bin ich wieder hier ist euer mann der guten laune und nun noch ein weisheitsspruch ja achtung und der geht so oje oje ich glaube ich habe ein traum ich stehe vor einem apfelbaum na nun ist es ein traum ich glaube es ist kein birnenbaum ich schaue hier ich schaue mal da es ist ein apfel ist doch da die pip und auch hurra ich es gern äpfel wunderbar in diesem sinne pipip ich habe euch lieb gute nacht schlaft schön eibet friedlich und auch lustig das war's mit einem geschwätz ich bin müde und so soll es sein mir fällt nämlich jetzt nichts mehr ein pipip ich hab euch lieb